Wir haben uns so viel angetan und sind trotzdem noch hier. Der Tod hat mich mein ganzes Leben lang begleitet. Ich habe keine Angst vor ihm. Ich habe vor nichts Angst. Wirklich? Nicht mal vor dem Tod? Er ist der unsterbliche Bruch. Ja, ganz genau. Er ist der unsterbliche Bruch. Hilfe! Ich habe nur nichts mehr zu verlieren, deswegen habe ich keine Angst. Und wie heißt du? Chiro. Wirklich, Chiro. Du hast dir was verdient. Ich bin ein bisschen mehr zu verletz. Ich bin ein bisschen mehr zu verletz. Ich bin ein bisschen mehr zu verletz. Es ist also wahr, was die Leute sagen. Niemand schafft es, den Unsterblichen zu töten.